Seid ihr herzlich willkommen. Ein Liebesorakel. Hier schauen wir an deinen Gefühlen, seinen Gefühlen, dann die Gedanken, die Einflüsse von außen, die nächsten Schritte und wohin führt das alles. Schauen wir an die Zukunft. Das ist eine allgemeine Legung, aber es besteht die Möglichkeit, diese Orakel zu buchen, Garten der Liebe. Mein Honorar beträgt 10 Euro, aus der Schweiz 12,50 Euro. Hier sehen wir einen Park. Diese Dame symbolisiert dich, wenn du eine Frau bist, und dieser Herr symbolisiert ihn oder die Männer. Erstmal schauen wir an deinen Gefühlen. Was du brauchst, gerade Leichtigkeit oder Fröhlichkeit. Oder hast du gerade diese Stimmung beeinflusst auf deinen Gefühlen? Und was auch wichtig ist, das ist die Kommunikation. Du hast ein großes Bedürfnis, etwas mitzuteilen, oder du möchtest mit ihm sprechen, weil die Vögel symbolisieren Gespräche. Seinen Gefühlen. Hier scheint die Sonne und er sagt die Wahrheit und er möchte, dass du daran glaubst, dass du ihm vertraust. Die Sonne bedeutet auch die Anziehungskraft zwischen euch beiden oder kommen hier klärenden Gesprächen auf euch zu und du kannst auf ihn vertrauen, weil die Sonne zeigt die Wahrheit. Was er noch möchte, dich zum Sehen, weil die Sonne kann dich auch beleuchten und macht dich sichtbar. Bedeutet also ein Treffen. Seinen Gedanken. Dieses Schiff bedeutet die Hoffnung. Er hat die Hoffnung nicht verloren, dass es zu einem Treffen kommt und er möchte mit dir etwas klären. Dieses Schiff bedeutet aber auch eine Reise. Entweder eine gemeinsame Reise oder wenn er weiter weg wohnt, möchte dich besuchen oder er will, dass du ihn besuchst. Diese Reise kann eine innere Reise auch sein, eine seelische Verbindung zwischen euch beiden. Deinen Gedanken. In deinen Gedanken erscheint dieser Turm. Das kann etwas Positives sein, weil du möchtest etwas vergrößern. Oder du bist mit deinen eigenen Größen bewusst. Aber dieser Turm kann ein größeres Gebäude auch sein, ein Amt, eine Schule oder Krankenhaus oder eine rechtliche Lage. Was dieser Turm noch bedeuten kann, wenn du in einer bestimmten Situation bist, wo du dich gefangen fühlst, kann die Arbeit sein, kann eine noch bestehende Partnerschaft sein und die Vögel zeigen die Befreiung, die Leichtigkeit, weil du suchst eine Lösung, weil du suchst einen Ausweg, du möchtest dich von dieser Enge dich befreien. Die Einflüsse von außen. Diese Liebesgöttin überreicht diese flammenden Herz.
Kann sein, dass außer ihm noch jemand gibt, wo dich liebt. Und das möchte mitteilen. Jemand zum Beispiel von deiner Vergangenheit. Diese Karte kann auch bedeuten, dass jemand neugierig ist, wie das zwischen euch beiden weitergeht. Und bei ihm, welche Einflüsse hat er von außen? Jemand meldet sich bei ihm oder er unterschreibt einen Vertrag. Diese Karte kann auch bedeuten, dass jemand ist in seiner Umgebung, der versucht immer wieder ihm etwas vorzuschreiben. Und seine Schritte, was wird er tun? Du erscheinst hier im Bild und er möchte dich sehen. Und deine Schritte? Was sollst du tun? Du sollst in Vertrauen bleiben. Weil hier sehen wir die Sternenhimmel und das bedeutet, es wird alles so sein, wie das hier im Sternen geschrieben ist. In diesem Park gibt es einen Brunnen. Und hier fließt Wasser und zeigt die Zukunft. Was erwartet euch in Zukunft? Hier sehen wir noch Schmerz oder verletzten Gefühlen. Ich glaube nicht, dass es zwischen euch beiden gibt dieser Schmerz. Aber ihr habt noch Erinnerungen, Erinnerungen an Vergangenheit und ihr habt auch schmerzhafte Erinnerungen und das hält euch gefangen noch in diesem Turm. Kann auch sein, ihr seid noch gebunden und ihr beide seid nicht besonders glücklich und hier braucht ihr eine Lösung raus aus diesem Enge. Oder jemand versucht dich oder ihn etwas unsicher machen und sagt, ach, das mit ihm wird sowieso nichts und das verletzt dich. Jemand versucht dich absichtlich verletzen. Und das war dieser allgemeine Liebesorakel der Garten der Liebe. Wenn euch dieses Video gefallen hat, ich freue mich sehr, wenn ihr das liked und meinen Kanal abonniert. Vielen lieben Dank. Und ich wünsche euch alles Gute und alles Liebe, eure Dendera.